Zoe Valdez, eine Jugend in Althavanna Und warum sollte ich's abstreiten? Ja, ich bin aus Althavanna und bin stolz drauf. Wer hat denn gesagt, ich soll mich meiner Herkunft schämen? Ich gehöre zur Altstadt, na und? Was geht's dich an? Und all das sag ich mit in die Seite gestemmten Händen Ein Bein überm anderen, den Fuß auf der Spitze aufgestellt Und einem so richtig kubanischen Exportlächeln Die Schultern nackt und vorgewölbt So herausfordernd wie Cecilia Valdez im Roman von Cirilo Villa Verde Das arme Mulatten-Ding war so ne Art Nütchen des 19. Jahrhunderts Im Loma del Angel-Viertel Den lieben langen Tag Achseln, Mund und Hintern gespitzt Oh je, wenn dir da mal nicht das Genick weh tut Bei mir ist ein bisschen anders Ich bin nicht einfach ne Schwarze Nicht mal ein schwarzer Mischling Auch nicht schlitzäugig oder blond oder indianisch angehaucht Mit Karamellteint oder Mulattin mit heller Haut und hellen Augen und Haaren Ich bin eher so ne Art Mischmasch aus diesem ganzen Radibums und noch mehr Ja, ja, mein Lieber Wie ich grad eben gesagt hab, da bin ich aufgewachsen Seitdem ich die Augen zu diesem superblauen Tropenhimmel aufgeschlagen hab Diese Äuglein, die der Schlamm verschlucken wird Oh weh, um Gottes Willen nicht Also hier hab ich meine ersten Schritte gemacht Bin in diesem Sightseeing-Teil der Stadt auf dem Pflaster rumgekrabbelt Weltkulturerbe und all der Quatsch, den die UNESCO sich so ausdenkt Was? Ach, mein Lieber, so red doch deutlich Mit diesem Akzent versteht man ja gar keinen Pieps Fotograf sind sie Das weiß ich längst, mein Süßer Was glaubst du denn, bin ich blind oder schielig? Ich hab mich ja an dich rangemacht, seitdem ich dich mit der Kamera um den Hals gesehen hab Natürlich, mein Honighärzchen Ich find's super, wenn ich fotografiert werd Damit du's weißt Das ist das erste Mal, dass mich ein Tourist ablichtet Ein Spanier noch dazu Ach, du bist gar kein Spanier Und darf man erfahren, woher du kommst, mein Hübscher? Haushördisch bist du ja wirklich nicht Nee, du hast nicht so ne Spur von nem Marsmenschen Aus Portugal? Und wohnst in Paris? Hat das so ein Ding? Hey, du benimmst dich aber ein bisschen komisch Okay, was soll's Also, wie soll ich mich hinstellen? So Mensch, du hast ja vielleicht nen Zahn drauf Da halten ja nicht mal die Kupettes mit Kindchen, die Kupettes sind die schnellen Bisse in den neuen Tankstellen Wo du Benzin für Dollars kriegst Aber ich will dich nicht weiter mit abgehobenen Geschichten langweilen Pass auf, ich bin in einem Kolonialpalast geboren worden und groß geworden Einem Palais, mein Lieber Aber von nem Palast hat er nicht mal mehr den Namen Das nennt sich jetzt Mietshaus Und zwar, um genauer zu sein In der Calle Muralla 160 Zwischen Kuba und San Ignacio Das Haus kann ich dir nicht zeigen Weil's eingestürzt ist vor X Jahren Das weiß schon gar keiner mehr Ich war noch so klein Meine Oma gab mir grad zu essen Ich war Und zum Glück waren alle auf der Straße bei der Arbeit Oder Sie haben wenigstens so getan Und da hat meine Oma gemerkt Dass so ne Art feine Krümel von der Decke in den Teller fielen Und hat wie der Teufel das Allernötigste genommen Also mich und 20 Dollars, die sie vom Schwarzmarkt hatte Was für ein kluger Kopf, meine Oma Heilige Mutter Gottes von der Milagrosa Gelobt sei St. Lazarus Kaum waren wir aus dem Haus Und blaff Lauter Stein und Staub Genau wie dieser Parthenon bei den Griechen Den ich in einem ausgeliehenen Buch mal gesehen hab Nach der Katastrophe hat man uns für zwei Jahre in einem Wohnheim untergebracht Später, viel später haben wir ne Wohnung bekommen Aber da gibt's immer noch Leute, die auf ne Wohnung warten Stell dir vor, in diesem Wohnheim in der Kaie Monserrate gibt's Frauen Die sind da steinalt geworden Wir haben Glück gehabt Weil die Präsidentin des Einwohnerrats ist ein irres Klatschweib Und hatte sogenannte Kontakte So dass wir aus dem Schneider waren Man gab uns ne kleine Wohnung Wie ich schon sagte, ganz bescheiden In der Calle Empedrado 505 Zwischen Villegas und Monserrate Die Empedrado ist sehr berühmt Wegen der Bar Bodigita del Medio Wo ein Kubaner nur in Begleitung eines Ausländers rein darf Aber damit wir uns nicht missverstehen Ich schau mich nach allen Seiten um Vorsicht, mir gefällt dieses Land total Hier sind wir super glücklich Und immer weiter geht's Immer weiter voran Ist zwar ne irre Hitze Aber schau mal, was es da für Strände und Riffs gibt Die Strände für die Touristen Und die Kalkfelsen für die Einheimischen Guck mal dort Da kommt Marucha, die Frau mit dem Kopftuch und dem Stock Die Alte mit der Einkaufstasche Also ehrlich wie dumm von mir Alle alten Weiber müssen mit Taschen rumlaufen Die dort Mann, die sich beim Gehen an die Messingtür des Ladens stützt Diese Alte ist wirklich ein Ass Einfach ne Superlady Tochter von Insulanern Weißt du von Leuten, die von den Kanaren stammten Aber geboren ist sie hier Diese arme Frau verbringt ihr Leben mit Schlange stehen Vom Zimmer zum Laden und vom Laden wieder ins Zimmer Einmal ist sie an einer Ecke stehen geblieben Hat in die Tiefe den Abgrund der leeren Tüte geschaut und hat gesagt Ach Gott, gesegneter Christus Was hab ich bloß für ein Gedächtnis Ich bin schon so verkalkt, dass ich gar nicht mehr weiß Ob ich zum Markt gehe oder von da komm Und damit ist eigentlich alles gesagt Was denn, mein Schätzchen, ich soll das Thema wechseln? Ja, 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 ich weiß Diese Themen stoßen euch Fotografen sauer auf Mich dagegen macht's traurig, wenn ich sehe Wie die Armut auf den Fotos daherkommt So schön Nein, mein Süßer, das will ich gar nicht leugnen Hier gibt's schon Armut, viel Armut sogar Hör mir gut zu Siehst du die Frau, die dort sitzt mit dem Hund und den anderen Typ Denn dagegen rumlinst und den Schwarzen weiß gekleidet Und wie aus dem Ei gepellt sogar die Haare weiß meliert Übrigens, der muss irre alt sein, weil Bis man bei einem Schwarzen die weißen Haare sieht Dann muss er aus dem Jahrhundert vor unserer Zeit stammen Also dieses Grüppchen Leute da Du siehst sie und machst ein Foto Und damit hat sie's Und dann gehst du wieder nach Haus Aber das Gute am Foto Das, was du nicht mitkriegst Das ist auf der anderen Seite der Tür Hinter dem weißhaarigen Neger Hinter dieser Tür ist es so zappeduster Dass dem abgebrütesten Kerl die Haare zu Berge stehen Ein Elend, schlimmer als in den Favelas von Venezuela oder Brasilien Psst, psst, still Da sind schon die Polypen Die Brigada Central Übrigens, da wo du wohnst Haben sie da Brigada Central nicht im Fernsehen gebracht? Das ist eine spanische Serie Wo Imanol Arias mitwirkt Der, der den Leonardo Gamboa gespielt hat Zusammen mit Daisy Granados als Cecilia Valdez Ich hab ihn persönlich kennengelernt, Junge Halt dich fest Ein ganz dofter Typ Hat mir ein Autogramm gegeben und so Auf der Plaza de la Catedral Hat's dir die Sprache verschlagen Hast du's nicht geschnallt? Na schön, vergiss es Und was wollen denn die beiden Polizisten Die da so daherkommen? Was ist los, Compañero? Ja, sie da mit der Kamera Hier ist alles sehr anständig Damit sie's gleich wissen Belästigt sie das junge Ding da Weil da gibt's jede Menge ungezogene Jugendliche Abschaum halt Was sagen sie? Ein Foto von uns Wir beide zusammen Wir sind im Dienst Das kann uns teuer zu stehen kommen Also los, mach schnell Wie sollen wir uns hinstellen? Sollen wir lachen? Besser nicht lachen Zack Sie wissen, stets zu ihren Diensten In Kuba herrscht ewiger Sommer Lassen sie sich von ihm Verführen Mich haben sie schief angeguckt Scheinbar hat's ihnen nicht gefallen Dass ich an deinem Arm hänge, mein Fotograf Ja, hier ist alles ganz anständig Zu würdig Viel zu anständig Bloß die Würde macht nicht satt, mein Schatz Aber naja Das Meer Reden wir doch von den bunten Fischen Ziel dort rüber Lass dir das nicht entgehen Ach, diese süßen Dingerchen Eine auf dem Rad Die andere mit dem Schnuckelhündchen Ah, du hattest sie schon gesehen Natürlich Der Fotograf sieht ja immer alles schneller Genauer und besser Man möchte sagen Zwei typische Havanerinnen Charmant Jetzt fragen sie dich, wie spät es ist Um zu sehen, ob du Ausländer bist Und dann betteln sie zuerst um Kaugummi Und dann darum, dass du sie aus dem Land rausholst Ah Aber wie du siehst Man täuscht sich manchmal in den Leuten Die wollten bloß ein Foto Da kannst du sehen Es gibt noch höfliche Kinder Ich bin auch so Damit du's weißt Ich bin erst 13, mein Süßer Und ich weiß nicht mal In welchem Lebensabschnitt ich bin Hier ist man im Nu eine reife Frau Aber zugleich weiß ich noch nichts vom Leben Für mich ist die Welt Alt-Havanna Wenn's hochkommt Havanna-Zentrum Einmal bin ich in Zwedado-Viertel gefahren Aber die Verkehrsmittel sind miserabel Unter aller Sau Wirklich Kein Mensch kriegt ein Kamel zu Gesicht Das ist der Spitzname Den wir den Autobussen gegeben haben Zu Fuß? Mein Lieber Für sowas gibt's nicht genug Futter Kein Protein Du schon, du kannst das Du gehörst ja bei Fleisch, Gemüse und Obst Zur Superliga Aber unser einer sieht das Fleisch nicht mal von Weitem Ich hab noch nie ne lebende Kuh gesehen Ach, nein, warte Einmal hab ich in der Acht-Uhr-Tagesschau auf Kanal Seis eine gesehen Ja, hier haben wir bloß zwei Kanäle Den Seis, das ist der mit den Filmen Und den Dos, das ist der mit dem Fußball und den Reden Seit meiner frühesten Kindheit schaue ich mir die Brasilianische Seifenoper an Auf die stehe ich In einem Fernseher Marke Karibe In Schwarz-Weiß Aber macht nichts, ich schaue sowieso Vielleicht kriegt meine Mama oder ich selbst schon bald einen Farbfernseher Nein, nein, nein Das kannst du mir nicht abschlagen Du musst ein Bild machen von dem, der da kommt Ich stell dir meinen Padrino vor Der mich in den Glauben eingeführt hat Der gehört zur Kongoreligion und zum Geheimbund Alles, was du willst Und noch mehr Von dem kannst du dir ne Scheibe abschneiden Wenn nötig, kann er einen guten Zauber für dich anwenden Deine Frau magisch binden, damit sie dich nie verlässt Oder deinen Chef behexen, damit du mehr Lohn kriegst Worum du ihn auch immer bittest Er kriegt das hin Er ist verdammt geschickt Ein Wahnsinnsmensch Keine Angst, Padrino, Padrino, ganz ruhig Man will sie bloß fotografieren Du wirst auf der ganzen Welt abgedruckt werden Auf der ganzen Welt Der unerreichbar fernen Und da geht er wieder Gleichgültig Singt einen Bolero Und bringt den ganzen Text durcheinander Da geht mein Padrino hin Und rückt sich die verschwitzte Mütze zurecht Ich werde dir ein wenig von mir erzählen, Fotograf Natürlich musst du mir sagen, ob dich's interessiert Ich hab mich schon immer abgehoben Hab immer voll bei den Bandenjungs mitgemacht Aber mit klarem Kopf Ohne jemanden zu schaden Mir macht's Spaß, auf der Straße zu sein Rumzuhängen, die Leute zu nerven Zu lachen, wie die Jungs zu sein An einer Wand zu lehnen und die Touristen vorbeigehen zu sehen Das muss schon ne komische Sache sein Wenn man so Ausländer ist Ihr geht einfach so durchs Leben Schießt Fotos wie im Film, ohne euch Sorgen zu machen Ob es diesmal Eier gibt Oder die Milch bei der Hitze sauer geworden ist So dass gar keine verkauft wird Wenn man mich als kleines Mädchen gefragt hat Was ich mal sein will, wenn ich groß bin Hab ich immer gesagt Ausländerin Manchmal stinkt's mir, ich zu sein Aber dann wünsche ich mir wieder hier zu bleiben Ohne was zu tun Und allen beim Vorbeigehen zuzuschauen Bin ich verstrubbelt? Also Fotos seh ich gar nicht gern schlampig drein Was sagen denn die anderen? Schau mal die Kleine da Wie der die Kräusel zu Berge stehen Ich find's geil, auf Fotos schön auszusehen Es ist wie bei den Häusern Die Stadt hier ist zwar recht kaputt Aber es gibt immer noch ein paar mehr oder weniger elegante Orte Diesen Teil der Altstadt haben sie ziemlich einladend restauriert Aber etwas weiter weg Richtung Kirche La Merced Von der Muralla bis zur Paula Das heißt die Calle Santa Clara Luz, Acosta, Jesus Maria Merced, San Ignacio, Muralla Inquisidor, Havana, Cuba, Aguacate, Viegas All das liegt in Trümmern Bei uns gibt's nen Witz Nämlich Die Amerikaner beschließen Ein für allemal Kuba zu bombardieren Nicht damit der Du weißt schon wer Den Mund nicht mehr so vollnehmen Und sagen kann Die Amerikaner wollen uns angreifen Also schicken sie nen Jagdbomber Das kannst du dir überhaupt nicht vorstellen Von A bis Z, mein Lieber Da gibt's keine Familie und keinen Gauner, die ich nicht kenn Ich bin sogar mit den Pfarrern an der Kirche La Merced Und Espiritu Santo vertraut und befreundet Wenn du wüsstest, was ich für ein Glück habe mit den wichtigen Bekannten Meine Mutter hat in einer Pizzeria gearbeitet Die eben gerade zugemacht worden ist In der Caio Obispo Jetzt wird sie dann einen Paladar gründen Also so ne Devisen-Pizzeria Halboffiziell Natürlich werd ich ihr dabei helfen Den Rohstoff? Die Zutaten meinst du wohl Woher ich die nehm? Das musst du sicher nicht mich fragen Was weiß denn ich Von irgendwo eben Einmal Hab ich Katze gegessen Ohne es zu merken Miauklösschen Nö Nö Also Hunde nicht, mein Augenlicht Hunde sind heilig in diesem Land Du verstehst nicht, dass die Hunde dem St. Lazarus gehören Ein sehr heiliger Alter Ganz wundertätig Seit ich denken kann Gehe ich jeden 17. Dezember nach Rincon Wo sich das Heiligtum des Alten befindet Der mich beschützt Und auf den Knien Auf den Knien Da gibt's gar nichts Ich bin nämlich sehr fromm und andächtig Wem gegenüber? Wen hast du da genannt? Ich bitte dich, Liebster Sprich diese Namen nicht aus Das bringt Unglück Ich bin einzig und allein Und ganz uneigennützig Dem Babalu Ayé ergeben Und das ist kein anderer Als St. Lazarus Mich hat niemand gezwungen Das wird einem in die Wiege gelegt Das ist was ganz Natürliches Hierzulande hat jeder etwas afrikanisches Blut In den Adern Und daraus kannst du schließen Dass wir überall auf dieser Insel Vorn, hinten und auf allen Seiten Dass wir alle unseren Heiligen haben Unseren Zauber Der was? Der Kommo wie viel? Na, du bist mir aber ein Scherzkeks Also der Der Kommunismus hast du gesagt Nun, ihm da Dem geht's blendend Der genießt das Leben Ist gesund und wohl genährt Als hat das alles mit ihm Gar nichts zu tun Stellt sich blind Was könnte ich dir sonst noch Nettes erzählen? Ich mein, damit du einen ausgezeichneten Eindruck Von diesem Land mitnimmst Ich weiß schon Also ich hab da eine Freundin Die ist ganz verrückt nach Zirkus Schwärmt von den Clowns Und den Elefanten Und den Trapezen Und all dem Zeug Ja, die hat mir gestanden Dass sie davon träumt Trapezkünstlerin zu sein Früher wollte ich Turnerin werden Wie die andere da Die Nadia Comanessi Weißt du noch? Aber dann wurde das Sport-BZ In der Calle Mercaderes geschlossen Die Einrichtungen sind in die Binsen gegangen Weil man sie nicht unterhalten hat Ich will nicht mehr Turnerin werden Das BZ, Mann Weißt du denn nicht, was ein Sport-BZ ist? Nein, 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 keine Spur Nicht Betz Nicht von bezahlt Sondern mit großem B und großem Z Sportbasiszentrum Nicht Bankzentrum Was? Diese Karte ist wie eine Bank? Ich hab noch nie so eine glänzende Karte gesehen Bloß nicht flunkern, ja? Mit diesem Postkärtchen soll man zahlen können? Nein, nein, weg damit Brauchst du mir gar nicht erst zu zeigen Ich will keine Scherereien Wegen solchen Geschichten Jetzt lauf ich weg Tu, als wär ich wütend Rebellisch Wildfang Aber Das mit dem Foto hat mich durcheinander gebracht Er bleibt an einer Ecke stehen Die Anwohner quatschen ihn an Er knipst alle ab, die ihm vor die Linse geraten Dann verschenkt er die Abzüge, die rauskommen Er hat das ganze Viertel aufgescheucht Er hat auch den Typ abgeknipst Den man Kosak nennt wegen seinem Hut und dem Riesenschnauz Der Kumpel hatte nen Mordsuff, schielt wie ein Chamäleon Hässlich wie die Sünde Aber wer hätte das gedacht? Der war super fotogen, total schön und so An der Bushaltestelle, die noch dasteht, hat er den Pepito fotografiert, der mit nem Röntgenbild von seiner Lunge in der Hand aus der Polyklinik gekommen ist Das ganze Licht der Welt hat durch das Bild geschienen Hemmungslos hake ich wieder meinen Fotografenfreund ein Da bin ich anhänglich wie ne Klette Aber er ist ganz zärtlich Könnte schon fast ein Kubaner sein Was? Ach, da fängt der doch schon wieder an Das ist vielleicht ein neugieriger Typ Was ich denn nun werden will, wenn ich groß bin Ja, ist aber wirklich ne Nervensäge Wo ich ihm doch schon gesagt hab, dass mich die Gymnastik enttäuscht hat Ach, Mensch, ich hab doch noch Zeit Ich hab noch nicht groß drüber nachgehirnt Ich bin ja ein halber Junge und da werd ich vielleicht Fahrradmechanikerin Plötzlich erblicke ich Lola, die Wäscherin Die auf einer von den Spottdrosseln verschissenen Bank im Park auf der Plaza de Armas sitzt Da ist sie einsamer als die Einsamkeit selbst In einem roten Pullover So schmutzig, dass man Mitleid bekommt Und das bei dieser Wahnsinns-Hitze Ich, die ich immer ganz kurze Shorts anhab Bis knapp übers Bäckchen und oben nix Ich bin ja noch nicht so entwickelt Lola ist ganz geistesabwesend Ne richtige Lola Guck in die Luft Streichelt wieder einen herrenlosen Hund Den sie gewiss gerade eingefangen hat Sie ist ne super Hundefängerin Also hör zu, was ich dir sage, mein Honig-Schnuckelchen Wenn das Ganze noch schwieriger wird Werd ich ebenfalls auf die Straße gehen und waschen Oder in die Wolken gucken, genau wie Lola Oder Hunde fangen Oder alle drei Dinge zusammen Findest du das nicht ne gute Idee? Vielleicht, wenn ich mir's richtig überlege, wenn sich das einrenkt Also ich meine, wenn es ne Änderung gibt, wer weiß Vertraust du wirklich darauf, dass das eines Tages wieder in Ordnung kommt? Glaubst du, ich kann sogar Fotografin werden? Ja, so wie du Sie hörten Zoe Valdez Eine Jugend in Alt Havanna Übersetzung aus dem Spanischen von Peter Schwa Aus Cubanissimo Junge Erzähler aus Kuba Surkamp Verlag Frankfurt am Main 2000 Erstveröffentlichung Traficantes de Belleza Planeta Barcelona 1998 Lesung Mark Pusch 2021 Jahrheden ne Tsch Holly S L ich Vielen Dank.